Wohin der Weg? Ins Unbetretene. Einstein? Schau mal! Der Alte würfelt nichts. Was passt dir denn wieder, Lenny? Dass man mir den Faust weggenommen hat! Der gehört mir! Ich lege Berufung ein wegen arglistiger Täuschung und fördere Revision. Berufung stattgegeben! Und nun? Was jetzt? Wir sahen die kleine, dann die große Welt. Ich führ dich in die innere Welt. Auf geht es in der Welt ein Dritte! Direkt hinein in deine Mitte! Ich führ dich in die Welt! Ich führ dich in die Welt! Wer zerreißt aus eigener Kraft der Gelüste Ketten? Wo bin ich? Und was ist das hier? Du wandelst mit bedächtiger Schnelle vom Himmel durch die Welt zur Hölle! Das da soll die Hölle sein? Und zwar die deine! Nun gut! Ich bin in mir gefangen! Ich hab verstanden, Erzgeselle! Ich bin mir letztlich selbst die Hölle! Wie komm ich raus aus meinem Leben? Ich helf dir nochmals aus! Bist ein Gefangener deiner Lust! Dein Streben! Gier nach Satisfaction! Wer bist denn du? Wer bin dann ich? Bin ich in dir? Verführst du mich? Bin ich nicht der, dem niemals du entkommen? Bin ich nicht der, von dem du nie genug bekommst? Ich komm nicht raus aus meinem Leben! Verdammt mich um mich selbst zu drehen! Unfähig von mir abzusehen! Dein eigener Gefangener! Nicht meiner bist du! Dein eigenes Verlangen macht dich dazu! Ich wollte bloß ein Mann zu sein von meinem Vater lernen! Dein Name ist doch Faust! So lerne denn das Glücklichsein! Hier hast du was zum Mann dich macht! Erfolg! Ein Fuß! Ertrag! Was willst du mehr? Du bist der Herrscher! Und wir sind dein Heer! Wir sind Männer! Können alles! Zähl auf uns im Fall des Falles! Viel hat sich verändert! Denn da steh ich nun! Einst armer Tor! Und bin doch klüger als zuvor! Applaus So möchte ich wahrlich länger leben! Das ist mein Glück! Der Lohn für all mein Streben! Der Lohn für all mein Streben! Was denn ist eines Mannes Glück? Lust? Wohlstand? Ehre? Heinrich! Erkennst du mich? Ich bin Gretchen! Dein Liebchen! Heinrich! Kennst du mich? Ich bin Helena! Die schöne Helena! Heinrich Faust! Kennst du mich? Ich bin Bautis! Die Alte! Ich bin Ophelia! Ich bin Elektra! Ich bin Bertha von Pappenheim! Simone de Beauvoir! Roson Enselin! Diana! Francis! Mann! Bettenwinsel! Ich bin alle Frauen! Ja, ich bin ein Mann und daher sexistisch, frauenfeindlich und repressiv! Ich habe die feministische Pflichtliteratur intus! Ich habe es oft genug gehört! Es reicht! Nein! Es reicht nicht! Unsere Wünsche und Ängste machen uns zu Männern und zu Frauen. Wir haben noch nicht gewagt, einander zu begegnen. Und Sie hat mir gewartet! Ja! Und Sie haben alles was du ge pedigst! Und Sie haben alles was du gezwungen hast! Vielen Dank.